Okay, grüßt eich. Wir sind zurück bei Gothic 3. Und zwar bei der Gold Edition. Und wir stehen irgendwo im Dorf. Pass auf. Der Wolfsclan. Der Clan des Wolfes. Was sagen denn meine Aufgaben? Pass auf. Pass auf, beim Wolfsclan. Der Druidenstein des Wolfes. Na so. Da muss ich doch diesen Hetzer umbringen, gell? War ein Auftrag von Bogir. Aber ich such ja eigentlich diese Ahnengräber. Davon hab ich vier gefunden. Und die zwei fehlen mir noch. Aber ich weiß jetzt, wo die sind, gell? Ich hab offline ein bissel rumgesucht. Hey, wart einmal. Mein elegantes Runenschild. Her damit. Pass auf, dieser Bogir. Das war der Typ da hinten, mein ich, oder? Mit seinem blöden weißen Hetzer. Was sagt er? Rück den Stein raus. Rück den Stein raus oder ich werde dich töten. Unterschätze mich nicht, Mensch. Der alte Wolf hat noch Zähne. Ich werde dich zerfetzen, wenn du versuchst, mir den Stein abzunehmen. Töte den Hetzer und ich werde dir den Stein geben. Versuche mich zu töten und du stirbst. Hey Kumpel, war das eine Drohung oder wie? Rück den Stein raus. Stirb. Na warte, Bürschchen. Hey, so, mein Bogir, reiß dich zusammen. Na, pass auf. Er hat noch Zähne im Maul. Gleich nimmer. Die hau ich ihm alle außer. Ja, du Rotzleffe. Ja, schön. Dieser Nichtskönner. Lass dir das nicht bieten! Eben. Das gibt's doch gar nicht. Das. Her damit. Jetzt hab ich den Druidenstein des Wolfes, seht das? Jetzt schaut er blöd. Teleportstein. Eine verwitterte Steintafel. Her damit. Ein zerstörter Druidenstein. Nein, da ist er. Jetzt kann ich mich scheinbar in einen Wolf verwandeln. Beim nächsten Mal kommst du nicht so glimpflich davon. Beibringen. Na gut. Ich glaub, der kann mir nix beibringen. Dieser Versager. Jetzt gehen wir auf jeden Fall zu diesem Ahnengrab, gell? Damit da mal was vorwärts geht. Geh weiter, Kumpel. Und zwar hinten um. Ein geheimer Weg. Der geheime Weg des Verderbens. Und hinten geht's bergab, seht das? Pass auf, du auch noch. Ich bin doch sportlich, oder? Der geborene Akrobat. Ja, pass mir auf. Meine Karte sagt, ich muss ungefähr in die Richtung. Ah, verstehe. Völkerwanderung. Eisenader. Die kann ich also behalten. Und wieder mal ruckelt die Sache, gell? Ja, was ist denn das da? Ein Ripper, hab ich den vergessen? Kann ja gar nicht sein. Ja, du gestunkener Ripper. Zweimal in den Schädel. Ich geh mal da uff. Da kann die ganze Sache ein bissel sicherer sein, oder nicht? Schau, das ist Hirsche. War mal einer. Oh, war der Pfosten. Und noch mehr Hirsche. Wie gesagt, verhungern tu ich da nicht. Ganz bestimmt nicht. Ja, wie schaut's denn aus mit meinem Ahnengrab? Es is mehr da drüben. Ja, uff den Berg ummert. Oh Gott, Wölfe. Bloß net. Ah, ein Ripper. Zwo Stück, oder? Herr Ripper, treten Sie an. Meilenweit vorbei. Na gut, Handarbeit. Durch den Ripperschädel. Es gibt zumindest Erfahrungspunkte, gell? Und natürlich Fleisch. Ja, sag emal, geht da jetzt emal bergauf? Oder so? Und ist da ein Bison, oh Gott. Eine ganze Armee. Greif ich lieber net an. So, meine fressen se mi zusammen. Ah, da schau her. Da hat schon mal einer gewütet. Irgend so ein Narrischer. Moment. Oh. Da hat er Angst gekriegt. Der arme Hirsch. Stehen bleiben. Sie sind verhaftet. Ja, wart emal. Ja, da war ich doch schon mal, oder? Das Ahnengrab hab ich doch schon befreit, gell? So ziemlich am Anfang. Ja, pass mal auf. Dieses Ahnengrab. Das hab ich von dem ganzen untoten Gesindel schon befreit. Aber da ist der Sockel. Auf dem Stein steht: „Hier ruht Einar.“ Darunter ist eine Öffnung. Dort könnte man was reinstecken. Einars Grab, ja gut. Da könnte man was einstecken. Wenn man was zum Einstecken hat. Ja, hab ich da was? Scheinbar net, oder? Ja, scheiße. Ich brauch doch diesen Ahnenstein. Ja, tu mir die Fackel weg. Ja, wart emal. Mit wem war ich da? Da war ich doch mit irgendeinem Nordmar-Krieger unterwegs, gell? Aber welcher? Wer war das? Der Ahnenstein für Radka. Was für Radka? Warum für Radka? Die müssen doch für mich sein. Begleite Radka zur Grabhöhle. Moment. Oberhalb der Höhle gibt es eine Hütte. Da gibt's den Hüttenzauber. Ja, wo soll denn da Hütten sein? Da geht irgendwo uff. Da vielleicht, ha? Jetzt hoff ich doch, da ist dieser Radka. So, Mann, krieg die Krise. Scheiße. Wobei? Da herum. Eine Berghütte. Und? Jawohl, es ist Radka. Ich habe Einars Helm. Du hast Mut, das muss man dir lassen. Wenn du es geschafft hast, den Helm zu besorgen, hast du auch das Recht, ihn zu tragen. Trage ihn mit Stolz. Gib mir den Ahnenstein. Was hast du vor? Kurth schickt mich. Ich soll mir die Macht der Ahnen nehmen. Gut, wenn er es sagt. Aber lass ihn dir nicht klauen. Sag emal, denkt er von mir? Was machst du mit dem Dieb? Dazu müsste ich ihn erst mal in die Finger kriegen. Aber er ist nicht wichtig. Der Stein ist wichtig. Eben, der Stein is wichtig. Der Peter. Warum bist du gekommen? Ich nehme keine Lehrlinge mehr. Ich habe meinen Clan verlassen. Warum lebst du hier? An meinen Händen klebt Blut. Ich war besessen davon, eine Waffe zu schmieden, wie es sie noch nie gegeben hat. Nur deshalb mussten meine beiden Schüler sterben. Ich verfluche den Tag, an dem ich sie auf die Suche schickte. Was für eine Waffe wolltest du schmieden? Ein Schwert, wie man es nur einmal in seinem Leben schmiedet. Ein Schwert, das von Generation zu Generation dem größten Krieger des Clans weitervererbt wird. Eine Waffe aus reinem Erz. Was sollten deine Schüler suchen? Die Zutaten, die ich brauchte, um meinen Traum zu erfüllen. Ich schickte sie hinaus, obwohl ich wusste, dass die Suche gefährlich ist. Sie bezahlten es mit ihrem Leben. Ich hätte selbst gehen sollen. Kannst du mir zeigen, wie ich so ein Schwert schmieden kann? Nein, es sollen nicht noch mehr Männer sterben. Wenn du lernen willst, geh zum Hammerclan. Ingvar, der Erzschmelzer des Clans, kann dir zeigen, wie man Waffen aus reinem Erz baut. Hey Kumpel, ich bau keine Waffen. Ich lass se bauen. Bin doch der Held. Zum Waffenschmieden hab ich kä Zeit. Und do schau her. Sagt er des, net, oder? Ich mein, ich bin der Held, ich darf des. Pfeile. Einen Blitz beschwören, ja, ganz gut. Was hammer do? Schinken. Net, dass ich verhungert. Auf jeden Fall hab ich diesen Ahnenstein, gell? Geh do obi. Werd emol dieses Ding einstecken. Wie ich noch nie gesteckt habe. Vorsicht, ich spring. Do muss ich e bissel Kopf und Kragen riskieren. Ja, pass auf, dieser Runensockel, der war da hinten. Im allerletzten Eck. Zwischen den ganzen Fleischwanzen. Pfui Deiwel. Und ich hab wieder mal mein Insektenspray net dabei. Passt. Ein Level Up, jawohl. Jetzt hab ich, Moment, 35 Lernpunkte. Und hab Stufe 64. Ich weiß gar net. Was können wir denn noch ausbauen? Kampf mit zwei Klingen, das brauch ich net. Das geht ja so. Aber Paladin wird interessant, oder? Regeneration, gell? Dafür brauch ich Stärke 300, oh Gott. Da muss ich erst mal schauen, gell? Wer mir das beibringen kann. Jetzt muss ich auf jeden Fall zum letzten Ahnengrab. Das letzte Grab der Ahnen. Es ist eigentlich ums Eck, oder? Da vorne irgendwo. Normalerweise. Das letzte Mal hab ich nix gefunden. Ich glaub, es war hier unten, gell? Ich mein, ich hab's ja offline gefunden. Ja, um Gottes Willen. Da muss ich obi. Tief ins Tal. Was is denn do für einer? Der Osmund. Doktor Osmund, wie komm ich do owi? Oh Gott. Ich stürz ab. Mein privater Absturz. Na gut. Zeig das. Ich leb noch. Un s Hirn hab ich mir aa noch net eingehaut.